Anton 1, vorrücken und unsere Streitkräfte am Bahnhof unterstützen. Anton 1, drücken Sie umgehen zum Bahnhof vor. Befehl bestätigen, Hartmann. Ja, Kommandant. Anton 1, das Oberkommando geht jetzt in Position. Anton 1 geht jetzt in Position. Alles klar. Auf hoch. Jawohl, Kommandant. Herz, nach rechts. Wir müssen Sie blankieren. Jawohl, Kommandant. Sie scheinen sich schnell zu nähern, Kommandant. Sie beide halten die Augen offen, damit uns das nicht aufpassiert. Geladen und bereit. Infanterie auf der Flucht. Im Gehfeuer eröffnen. Wir brechen durch. Station voraus. Alle Mann bereit halten. Das ist ein Zeitgeschäft. Sieht gut aus. Anton 1, dein Oberkommando. Schienen sind frei von Feisen. Gute Arbeit, Anton 1. Wir wussten, gegen einen Tiger haben Sie keine Schuss. Drücken Sie jetzt auf der Hauptstraße vor. Händen Sie der Infalle nicht. Sie haben es gehört, jetzt. bis zum nächsten Mal. Wir holen Sie dir. Ich bin in die Tatooine. Jesuscu. Ich bin in den Hang 37--38-Cu. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Was ist das? Das war's. Artyom, you know when I found this photo of the Pacific Ocean, I just knew for some reason that we were going to go there in the end. All these rivers, mountains, deserts, they just won't do. It's ocean or bust. I believed we could make it. I did. I know I'll get there. And if I need some help, you'll be there for me. You'll save me again, won't you? Artyom, please. Stop torturing yourself. It hurts to even look at you. You and Dad, too. It's not your dream, and not his belief in the occupying forces. It's just fate. A stupid piece of cloth in the wind. Rotten concrete. An idiotic ammo dump. Monsters, wildcats, bandits, tremble, for I come. Long live, Duchess Anna Henrietta. Geralt, I knew from the start you bested the beast. That's what they call Witcher reliability. Thank you, Geralt of Riffia. Look at that. Just look. Hey! Don't you step on me. You with the exquisite hand. Race no fuss, water no white. Ah! Ah! You're looking well. Top form, my dear. Cheeks, my dear. Yes. You're looking well.